Wusstest du, dass deutsches Kulturgut aktuell ein Gesundheitstrend in den USA ist? Und zwar Lüften. Kein Witz. 2 bis 3 Mal am Tag die Fenster für mehrere Minuten komplett aufmachen, damit frische Luft ins Haus kommt. So erklären uns Amerikaner gerade unsere erste tägliche To-Do. Sie sind total fasziniert und haben sogar einen eigenen Begriff dafür erfunden. Denn unser Originalwort ist für sie ziemlich schwer auszusprechen und klingt dann ungefähr so. Luften. Und zwar House-Burping, also Hausrülpsen. Klingt ehrlich gesagt ganz schön unappetitlich. Dabei ist Lüften eigentlich super reinlich. Es reduziert Feuchtigkeit, beugt Schimmel vor und sorgt für bessere Luft. Wir bleiben dann doch lieber beim Lüften als beim Rülpsen. Was sagt ihr dazu, dass die Amis jetzt auch das Lüften für sich entdeckt haben?